Na, schon wieder eine Runde putzen oder was? Bleibst jetzt andauernd liegen? Okay, Mauke, wir gehen schon mal weiter. Bis gleich. Frohes Putzen. Wir gehen jetzt. Oh, da war eine Fledermaus. Flapper, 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 flapper. Putz, putz, putz. Komm. Komm, Moki. Hm? Tschum. Ja. Das ist die Sonne, ne, die da scheint. Ja, oder besser der Sonnenuntergang. Ja, das ist der Sonnenuntergang.